Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern mir das kostbare Blut und die Blut tränen dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihrem Blut tränen, dass der Böse für ihn keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, Nährvater Jesu Christi und wahre Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria. Bede für uns und für die Sterbenden diese Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig, wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Der Großen bitte, diesen Liebesakt, mit jedem Atemzug, mit jedem Bullschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Erf auch uns eine Herberge, für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Erfülle meine Bitte, du Gute und Getreue Jesus. Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Du leuchtende Rose, himmlische Armut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte. Nähere unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen. Amen. Abendgruß zum Herzen Jesu, den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ich des Tages lasst, und nicht umsonst ich auf dich baute, obwohl du mich gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand. O göttlich Herz, all meine Sünden, bereue ich aus lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs Neue, mir. Herz sie so innig, ich empfehle auch alle meine lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun samt und ruhe ich ein. O lasse in der letzten Stunde mir eine Himmelsforte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib.